Wasser ist Leben und Wasser im Garten ist Lebensfreude pur. Ein eigener Pool z.B. sorgt für den täglichen Frischekick beim ganz privaten Badevergnügen. Wer einen Hauch von Hollywood vor der Terrasse möchte, der wird sich sicherlich für einen kristallklaren, klassischen Swimmingpool entscheiden. Meisterlich vom Landschaftsgärtner, mit Naturmaterialien eingefasst, passt er ganz harmonisch in die Umgebung und zaubert eine ordentliche Portion Luxus in den Garten. Erfrischende Dusche inklusive. Möglichkeiten mit Wasser Bewegung in den Garten zu bringen, gibt es viele. Auch Brunnen beleben ihn, geben ihm etwas Verspieltes, Leichtes. Das fröhliche Plätschern beruhigt und entspannt. Einzige Schwierigkeit, man muss sich entscheiden. Soll es eher orientalisch, französisch oder vielleicht asiatisch sein? Manch einer möchte das kühle Nass gar nicht für sich selbst, sondern als naturnahen Teich für Pflanzen und Fische. Und wer die Natürlichkeit liebt, aber nicht mit Flora und Fauna baden möchte, auch für den haben die Landschaftsgärtner eine perfekte Lösung. Naturpool heißt das Zauberwort. Es ist eine Mischung aus Schwimmteich und Swimmingpool. So wird der Garten zum chlorfreien Wellness-Tempel. Pflanzen reinigen das Wasser, ganz sanft und zuverlässig. Tja, Wasser im Garten macht einfach gute Laune. Und das von morgens bis abends. Und das vomостиben Baumwissbläck´. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.